Und ich muss noch den Intellekt Level 4 haben, den mache ich mir jetzt schnell. Dann habe ich den wenigstens schon. Aber das So. Minibike musst du nicht bauen, das lohnt sich echt nicht. Du machst lieber da den postapokalyptischen Töff nachher. Ja, aber eben, für das muss ich jetzt noch schnell ein bisschen Punkte sammeln. So, wo ist jetzt die scheiß Airdrop? Dort. Also ich hole mal den Airdrop und ihr könnt ja mal noch weiter looten. Okay, ich bin zwar schon fast beim Airdrop, aber gang, du bist trotzdem schneller als ich. Ah, du bist schon fast beim Airdrop. Wie hast denn du das jetzt gemacht? Ja, in ich dieser bin einfach gelaufen, während du geschnurrt hast. Ich hab gedacht, noch schnell mein Velo putzt. Ich wollte mit einem sauberen Velo ankommen. Hallo? Cookinator. Ja. Ich weiss nicht, welche Farbe das ich habe, aber ich bin wahrscheinlich gerade direkt südlich von dir. Weil du nördlich von mir bist, müsste das eigentlich stimmen. Ja, stimmt sogar. Ich bin, glaube, grün, oder? Ja. Blau. Du bist eben pink und das finde ich im Fall schlecht. Nein, das kommt mit, wir könnten da mal in das Fabrikgebäude da rein. Dort hat sicher lustige Zombies. Jetzt müsste nur Nein, Sind das ja. schnapp, die Zombies? Zombies, was die können, oder was? Nein, ob sie nett sind. Dann, wenn sie am Boden liegen und keinen Kopf mehr haben, sind sie super. Hey, irgendjemand kommuniziert da die ganze Zeit. Es tut mir leid. Wie steht in meinem Kalender Stream? Hat das bei dir Uhr gemacht oder bei mir? Ich muss unbedingt Bei das dir nachschauen. wahrscheinlich. Das ist wahrscheinlich da auf dem Dach oben, verdammt. Und ich habe jetzt Hey. da alle. Das ist bei dir im Fall. Ja, ich weiß, ich sehe es. Und irgendwie. Ah, das ist jetzt wirklich gerade nicht wichtig. Ich finde Ja. auch. Zombies. Ich brauche ein Band. Ich bin in eine Mine reingerannt. Ich versuche da in das hure Gebäude da reinzukommen, aber es ist nicht ganz einfach. Und ich habe noch nicht ganz herausgefunden, wo der Drop ist. Echt jetzt? Ja. Kompass noch. Ein Kompass? Ja. Soll ich ihn holen? Willst du da Nein, das Gebäude ich bin dran, looten? ich bin dran. Aber weißt du, ich bin da gerade noch schnell ein bisschen am Looten, wenn ich schon dabei bin. Wir könnten ja noch ein bisschen Benzin brauchen. Aber da hat es nichts. Ey, vielleicht hat es ja da einen Becher. Oh, Shotgun-Munition hast du wollen. Also ich bin am richtigen Ort. Wenn ihr etwas wollt, müsst ihr zu mir kommen. Da hat es Nein. coole Sachen. Wo bist denn du? Ja, da. Ja, aber dieses Ding wäre Airdrop. Das ist Ja, tolle das mach Angabe. ich Wo auch bist du da? Ich finde eins Klettband nach dem anderen, das ist doch auch gut. Ich bin tot, ich bin tot, Heiler, komm mich essen. Ja, wo bist du? Am Boden! Ja, du laufst im Fall selber. Da komme ich, glaube, raus. Mal schauen. Okay, ich finde das cool, wo du bist, ehrlich gesagt. Aha, das ist ganz dort hinten. Eigentlich Oh wollte ich zuerst schnell in das Gebäude da rein wollen. Ich muss ins Militärgebäude hier für den scheiß Airdrop, so wie das aussieht. Nein, du bist noch nicht nur näher, du musst noch viel näher, du bist nicht zu wenig näher. Ah, ich muss hinter das Gebäude. Es ist hinter dem Gebäude. Ja, du Ach, siehst Lass doch auf dem Kompass nach. Meine Fresse. Weißt, ich bin nur am Schauen, ist es im Warte, komm, wir machen so. Judy kommt mit mir und Game Rocker gang Holz fällen und Cookinator gang Stein Sterben. holen. Das musst du nicht sagen, es passiert sowieso. Das wird nicht passieren heute. So, Was muss ich machen? Geh sterben. Oh. So wie ah, ist das das? hängt genau da an der Wand. Okay, ist gut. Ich habe ihn. Und Wollt ich könnte ihr jetzt wissen, was einfach, es gegeben hat? ich weiss es jetzt gerade. Fressen, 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 Oh, fressen, hoffentlich dann, fressen. Und das ist das letzte Level 1 Stiefel. Ja. Gut, Scrap. Du will ich. Ja, die können wir im Cookinator geben, das ist gut. Aber jetzt bin ich einfach Oh ja, stimmt, du hast noch keine übermässig. Dinge. Das würde bedeuten, ich muss jetzt wieder heim das Zeug abladen. Aber eigentlich wäre das ein geiles Gebäude gewesen, wo ich vorhin drin war. Ja, das gehen wir nachher. Oder ich gehe nachher. Ja, nein, können wir das zusammen machen? Ja, sicher. Also ich warte jetzt so schnell auf euch und mache schnell eine Kiste, tu da alles rein. Ah, ich hätte schon Kisten, ich komme. Judy, ist der wohl, wenn du am Basisbau bist? Ja, ich mach das gern. Ein bisschen fröhlich da. Aber was musst du an der Basis jetzt noch bauen? Bei eurer Disharmonie da, muss ich sagen, geniesse ich es recht da hinten. Ich ha eigentlich vor, eine neue Basis zu bauen, weil das da ist ja nur der Start gewesen. Das war ein Schrott gewesen, das sehe ich auch so. Also, aber nicht Lager und so, sondern einfach für die Hordennacht, oder? Ganz genau. Okay, so liegt. Gut, also, wo bist du, lieber? Ja, aber weißt du, Judy, da musst du im Fall der Zimente auch noch skillen. Das Zement kann ich machen. Du hast mir einfach müssen Ah, es ist nur Mixer Ding. machen. Ja, okay. Ich könnte aber noch zwei zusätzliche Schmieden und einen Mixer brauchen, Kannst du mal ein Loch machen, ich bin gerade bei dir. falls wir Ja, überhaupt das genug Loch Material haben. gemacht und ich fahre da innen einfach noch, tu da einfach mal noch ein bisschen weiter looten, da ausserhalb. Ich kann jemand Autos auseinandernehmen, weil wir haben keine Motoren und wir brauchen unbedingt Motoren. Gut, ich hab Pink gefunden. Das ist Purple, nicht Pink. Ah ja, stimmt. Ja, du bist so schade, hä? Bist voll unter Fit. Ja, das ist halt einfach, du bist wie meine Tochter, die tut mich auch immer korrigieren. Ja. Ich will nicht reinlassen, das ist rosa. Was ist der Unterschied hier? Ist ja egal. So, bist du da mit der Kiste? Ich kann mich kaum noch bewegen. Ich bin Ja, so ich bin schwer das, und das so steht in der fett. Kiste. Ein Wrench habe ich übrigens auch, die nehme ich mit. Ja, könnt ihr bitte Autos auseinandernehmen, falls ihr nicht gehört habt, wir brauchen nämlich Motoren. Ja, aber ich habe mich mega nicht angesprochen gefühlt. Ja, ich merk's. Ich mach das. Ich mach das. Ich Nein, brauche jetzt gehen wir da looten, jetzt gehst du sicher nicht Autos auseinandernehmen. Jetzt bin ich extra hergekommen wegen dir. Ich könnte doch die Autos auseinandernehmen, die nicht dran vorbeilaufen. Ja, ich bin schon dran. Halt, das wollte ich behalten. Das kommt alles rein, da brauchen wir alles. Oh nein, halt das Velo nicht! Halt, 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 das Velo bleibt bei Oh, mir. Motoren sind noch gerne. Kukinator, gell, du kommst zu uns. Wenn du looten willst, kommst du zu uns, ne? Ja. Oh, das wäre ein Job für den Kukinator, der kann den Salvage-Skill maximieren und dann super Autos auseinandernehmen. Dann würde er mal etwas Produktives machen und nicht nur sterben. Ich mach Gut, schon. dann Sehr lasse ich produktiv. den Wrench da innen. Da innen hat es gar keinen Wrench. Hallo? Es hat gar keinen Schraubenschlüssel. Doch, ich bin dran. Weißt du, ich kann Aber schon du hast den Schraubenschlüssel. Sag doch das. So, ich muss Autos auseinander. Ich bin schon dran. Kannst, wenn du da bist mit dem Game Rocker schon mal los. Ich nehme schnell die Autos auseinander. Oh, aber die Motoren sind nach wie vor selten. Hä? Ja, die gibt's nicht immer. Das ist schon so. Ich habe jetzt vier Autos auseinandergenommen und nicht einmal einen Motor geschmeckt. Wie regeneriert man überhaupt Leben? Wegen Ah, für das geht's, musst du dich skillen. Hey, also gut, das mit dem Pfeilbogen funktioniert heute wieder mal einmal nicht. Dann müssen wir mit der Kühle. Skillen? Ist mich falsch. Ich habe nur 25 Leben. Zwei Tape, zwei Tape, zwei Tape. Ein Motor. Oh, verdammt! Nicht getroffen! Zweimal nicht getroffen! Gibt's doch nicht! Wow, jetzt hat er sich noch im richtigen Augenblick geduckt, der Okay, jetzt hat's aber geil. Du kommst viel mehr über, wenn du den Salvage-Skill skillen tust. Ja, ich weiß. Also soll ich das machen? Ja, irgendeiner macht's. Ich meine, du machst Das haben wir alle. Wir werden nachher eh müssen tausendmal. Was hast Hey, du jetzt? wieso alle heute Nein, du bist ja so ein bisschen der Forge und all das Zeug, oder, was du machst und Chemiestationen. Mensch. Wobei, ich habe das jetzt, glaube ich, schon vorzu. Ah, Komm zur Rettung! Du kommst ein bisschen zu spät. Aber ist okay. Aber ich komme! Also da draussen hat es ganz viel so Müllsäcke, wo man könnte, Das ist mein looten. Spezialgebiet. Müll. Abschleppen. Battery Banks kommen dann bei mir nachher noch. Wo ist der Game Rocker? Ich bin Nobody da. understand quantum physics. But it sounds cool. Da oben bin ich. Was das immer bedeutet. Also da kann man jetzt alles looten, aber eigentlich können wir auch einfach ins Gebäude rein und schauen, ob es dort noch ein bisschen Zombies hat, um sie zu verschlagen. Ich will Müll. Was der Skarag momentan macht, weiss ich nicht. Ich gehe mal hier. Ich komm mit. Ich folge dir. Ich vertraue Da dir. drinnen kann man auch looten, alles Mögliche, alles Mögliche. Und wir brauchen unbedingt so einen Messbecher. Das wäre so das Ziel von heute. Was machen? Ich habe Das ist der Bier für den Football. Messbecher. Der Game Rocker zahlt. Ich habe Was? Press Boycott. What the hell? Hey, ich bin die ganze Zeit am Verdursten, was läuft? Das ist auch irgendwie so der Running Gag bei dir. Ah, auf Ja. das muss man auch gut schauen. Oh. Es sagt es. Es wird dir einmal mitteilt. Ich trinke wenn einfach du immer Durst wieder hast. Zwischendurch etwas. So, dann würde ich vorschlagen, gehen wir da noch schnell schauen, was es da dahinter hat. Weil ich habe das Gefühl, da hinten versteckt sich etwas Geiles. Zum kann Beispiel ein böse Sachen. Zombie. Ich laufe vor, ich laufe nicht vor. Warte, ich werde jetzt da das. Hä? Muss ich jetzt immer wieder neu laden? Kopf. So. Gang weg! Stand mir aus dem Weg! Das Zombie greift dich von hinten an. Wie wichtig ist es noch, dass Pneu auseinandernehmen? Pneu gar nicht mehr, es gibt nur noch Poly, mehr irgendwas. Au, au, ah, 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 Papi, ah! Ist gut, ich komme. Wie viel haltet das Schießviech aus? Ziemlich, ziemlich. Hat den Kopf kaputt gemacht. Das ist auch gut. Dann hat's da. Ah, da geht's Was raus. passiert? Ah! Nochmal einer! Wo? Aha, der. Der ist Ich habe weg. noch 15 Leben. Es kommt noch einer. Ah, der andere lebt noch! Was? Der lebt noch? Ja, jetzt Nicht ist er mehr, oder? tot! Also Der eigentlich, lebt noch. eigentlich ein Zombie Sehr gut. lebt ja ganz grundsätzlich nicht mehr, darum ist er ein Zombie. Ja, das ist jetzt eben die Frage. Weißt du das? Ja, Jetzt ich hat es find, dich gestromet und du bist gestorben. die Da hab ich gerade noch philosophische gesehen. Diskussion müssen wir mal führen. Ist ein Zombie Ja, tot oder das ist- lebendig? Haben wir schon mal gemacht, aber ich führe sie gerne So, ein. was nicht mehr lebendig ist. Und auf was sind wir rausgekommen? Was Ja, ist auf die Conclusion? Wieso Auf nichts, okay. spawn ich immer nirgendwo? Wie du einen Schlafsack machen musst. Ja, hab ja einen gemacht. Ja, aber da habe ich Und dir hat ihn auch weggehauen. nebeneinander gelegt. Ja, ich, Warum hast du weggehauen? weil er dort ist, wo die Doppelwand reinkommt. Und die ist jetzt Ja, drin. aber wo soll ich denn schlafen? Draussen? Nein, du Ja. kannst, ja, mir ist egal wo. Kann mich jemand schnell teleportieren? So. Ah, das Karach gibt dir Adminrechte, kannst du das übernehmen? Du hast Ich hab Adminrechte, zum oder? Glück keine Ahnung. Ja, ich habe mein Recht. Muss ich den Tabak oder nicht? Ja, auf jeden Fall. Und wie heisst die ID von ihm? Sag mir schnell den Befehl. Was ist sie? LPI? Aha. Danke. Wer zu wem, oder? Und TP wer zu wem? Tele, wer zu wem? Tele. 3, 9, 2, 5, zu 5, 15. Hat das funktioniert? Ja, es hat funktioniert. Wo bin ich? Ah! Ah. Hey. Bist nicht bei mir, auf jeden Fall. Ich bin wieder mal ganz allein. Weiß nicht, was das Karasnik momentan macht. Ich bin draußen am Zeug Drüben ist aufräumen. Wasser gefunden. Eigentlich bin ich schon gescheiter zu mir, weil dann könnt ihr da mal einen Schlafsack machen. Egal, ich will nicht mehr sterben. Das wissen finde ich einen wie. guten Vorsatz. Teleportieren. Liebe Stream, wir cheaten im Fall nicht. Nein. Wir tun Newbies helfen. Da hat es wieder eine Waffenkammer. Ein Waffensafe. Falls irgendjemand Bist du auf mit dem Weg? mir. Ich hätte noch Ich möchte mal Lockpicks. gerne. Ah, da kommt ein Zombie. Ich hätte auch Lockpicks. Ich habe Lockpicks. Ich komme mit. Bist du oben oder unten weitergegangen? Ich bin immer noch am gleichen Ort. Hat jemand den Rest vom Aussenhof gelootet? Nicht, Ja, oder? nicht alles, nicht alles. Ich bin im Haus hin und gehe jetzt hier auch rauf. Geh schauen, was es da oben noch hat. Ah, die Tür ist auch gesperrt. Jetzt muss ich die auch noch aufschlagen. Alright, machen wir. Für das sind wir ja da. Du, aber mit der Grüezi. Ziffer. Oh, legst du mir, woher kommst denn du? Von da? Du siehst aus wie ein Zombie, hey! Wow, krass! Da hat eine Chemiestation. Zum Benutzen E drücken. Die ist ganz, Oh, super. Liebe Leute. Da, wo ich jetzt bin. Abbauen? Perfekt. Nein, ja nicht. Lass. Lass einfach stehen. Okay, Ja, abbauen. Gut, okay, abbauen. Also mega perfekt ist es nicht. Nein, es ist ein bisschen weiter weg von unserem Daheim. Ja. Mit dem Velo Hätten easy. wir alles Velo, würde es gehen, oder? Hätten So, wir darf ich alles sie jetzt Velo. ab? Nein. Nein, jetzt gehen wir da noch weiter rauf, gehen schauen, was es da oben hat. Wo sind die Geier? Ja, jetzt nicht mehr. Hat es keine Geier da? Also da hat es einen perfekten Landeplatz für deinen Gyrocopter. Liebes Karasnik. Aber so ein Not im Fall echt. Ist der mühsam zum Bauen? Nein, er ist Nein. mühsam zum Fliegen. Er ist obermühsam zum Fliegen. Ist wahr? Ja. Aber Oh. nein, es ist schon cool, es ist schon cool. Und wenn ich neben mir einen Joystick mit Throttle und alles am Stehen habe. Ja, wahrscheinlich, es ist einfach schon alles mit WASD, aber ich weiß jetzt im Fall gar nicht, wie du den richtig steuerst. Es ist so, Ganz ehrlich. Uffliegen und Runterfliegen, du darfst irgendwie nicht zu stark aufneigen, sonst stürzt es ab, weil du zu wenig Schub hast und du musst irgendwie schauen, dass du genug Schub hast und also es ist die Hölle, das Ding zu steuern. Flug ist super. Sind wir da schon drin gewesen? Ich glaube, da haben wir alles. Ja. Also, Das ist innen total ist alles weg, so wie es aussieht. Ausser die Holztruhe nicht. Aber die ist auch leer. Und der Ding hat drauf, oder safe? Nein, da warte ich eigentlich immer noch drauf, dass die Leute Jo, kommen. Wo, safe, will haben. Safe. Eins. So, mir nach. Also ich hätte 10 Lockpicks. Man kann sich holen oder ich komme rein. Also, komm. Ich habe sogar, Hast du auch einen Lockpick? Weißt du, es ist noch mega nicht ich habe sogar gelootet. vier. Also, Also dann braucht jemand probier- zuerst. Probier du da mal schnell den Waffenschrank aufzumachen. Und Lang eindrücken und dann aufs Schlössli oder so. Ich mache jetzt extra keine Rüstung kaputt. Ich komme nachher scrappen, wenn. Ja, der Kukinator kann sich dann noch etwas aussuchen. Ja, genau. Aber das mit dem Motorrad lässt schon ein bisschen zu wünschen. Ah, jetzt ist gerade einer gekommen. Jetzt will ich sagen. Hast jetzt du alles gelootet da draussen oder nicht? Das Karasnik. Ich bin dran, es hat noch Gang Zeit. Scheiße, ich habe gar nichts zu trinken mitgenommen. Oh, was? Alles genau. mies, alles mies. Ja, darfst du alles behalten. Hast du es geschafft? Ist es aufgegangen? Ja, beim ersten Mal. Geil. Sehr gut. Oh, ich habe auch Bomben! Ja, ich bin glücklich. Also, du es ist ziemlich gut. Bomben? Rohrbombe. Nehmt zum Weg, bevor ein Unfall passiert. Schon spät, schon spät. Schon spät, bist schon tot, oder was? Nein, wir sie nicht mehr wegnehmen. Aber so einen verdammten Becher haben wir immer noch nicht gefunden. Hä? Wieso Nein, wollen wir aber- immer einen Becher? Das wir eine Chemistry Station. Aber immerhin eine Chemistry Station. Hast du das markiert auf der Map? Nein, habe ich nicht, aber kann ich natürlich gerade. Ja, hast recht. Die ist da. Die Kiste ist mega voll das. Mit dem da. Chemiestation, hä? So. Oh nein, Repair Kits. Wo sind meine Repair Kits? Voilà. Was ist die Repair Kits hergekommen? Der ist ja leer. Da war doch schon jemand gewesen. Ah, da bin ich, glaube sogar schon gewesen. Da hat es mega Scheiße. Nein, das habe ich im Fall ziemlich. Habe nicht. Wo sind wir? Ja, böse Zunge sagen, ich rutsche aber nicht das. Ah, da. Hey! Da bin ich gewesen, aber anscheinend nicht so. Nein, da hat es im Fall noch ganz viel Zeugs, was du noch nicht geholt hast. Also, okay. Komm, wir gehen schon mal Es ist weiter alles wieder. leer, es ist alles leer. Es hat sich jetzt fast nicht. Ja gut, ein bisschen messy. Wieso hast du eine Kiste? Dann Ah, ist eine darum. Army Base. Ja, die könnten wir als nächstes machen, finde ich. Ja, aber ich mache Bin gerade wieder eine kampfbereit. Kiste. Also, schau jetzt musst du. Warte, komm mal zu mir. Ja. Okay, und jetzt rennst du zu dem Gebäude her und am Boden hat es so Techel, die sind wie Teleporter. Und du wirst nachher über die Wand. Ich bin schon Fan in eine Mine reingelaufen. Aber ich habe es probiert. Es funktioniert nicht immer, hä? Da bist du aber auch nicht oben gewesen, liebes Karasnik. Würde ich jetzt einfach mal behaupten. Ah, mal, da bist du oben gewesen, hä? Aber das Eisen hast du nicht mitgenommen. Ja, das Eisen. Wir haben Eisenmine im Keller. Ja, aber wieso Wir haben brauchen 1,5 Millionen Eisen, nicht 1,5 Millionen. etwa. Ich weiß nicht, ob es denkt. Ach, in meiner Hosentasche. Da hat es Gut. wahrscheinlich Zombies. Sind ihr schon drinnen? Ja. Oh, verdammt, ich muss mich erst mal entmüllen. Wo ist die Kiste da? Die Kiste ist schon voll, musst du gleich eine neue machen. Ja, weiss ich, tue zuerst mal alles Zeug rein, wo noch drinnen Platz hat. Oh, da Bullets. Jetzt bin ich leicht erschrocken. Habe ich gern. Hat ja fast alles Er von mir lootet da einfach drinnen. alles ohne mich. Das finde ich voll mega unfair. Ich werde da wieder ausgrenzt. Selektive Ausgrenzung. Also was sind ihr da? Nein. Was ist los? Da! Ich hast mach was aber gewehrt. nicht da, Zum Weg, zum Weg, verlooten. Ich komme noch im Gehörschaden nicht mehr. Wegen was? Wegen dem Schießen. Wegen dem Schreien. Und es ist nicht wegen der Schreitante. Wegen, ich wohne nicht allein und so. Oh, super. Ja, egal. Also, Dann Herausforderung Kaninchenzeit. Geil. Water Prefer Mod Schematic. Okay. Ich tue einfach mal alles hier. Oh. Was sind das da? Steinpfeile. Oh nein, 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 nein! Jo, kommen beide auf mich, kommen nur. Warte, komm, Ja, zu ich komme helfen. Ich komme Warte, helfen. warte, nein, wir schauen zu. Wir schauen Ich bin tot, ich bin tot. zu. Hey, du machst das recht gut, soll dir helfen? Jo, natürlich kann er springen. Kein Problem, ich bin draussen. Tschüss, ich kann heim. Wo sind ihr? Ich blut. Oh! Ah, da ja, sind ja, nicht gut, nicht gut. Warte, ich kann da schnell ein bisschen schiessen. Von hinten. Danke. Wow, ich hab wieder das Aim, wo ich nicht. Wieso ist das jetzt so? Verbinden, gell, politisch. Ja, würde ich auch empfehlen. Was? Immer verbinden, wenn politisch. Ja, schon lange. So ein Ah, Verband. gut. Ich bin Mit einem intelligent. Ich bin eine höhere Spezies. Wieso stehst jetzt du da noch einmal auf, liebe Frau? Wirst du bitte wieder ablegen? Warte, warte, warte schnell. Kukinato, drück mal Tab. Warum? Drück mal Tab. Was ist Tab wieder für eine Taste? Ich vergessen. Tab-Taste. Jetzt ist deine Frage gerade beantwortet. Also Tab ist die Tabulator-Taste. Aha, Dann ist doch oben so ganz rechts hinten ist Players. Und dann schau mal bei Deaths, die Zahlen, die dort stehen. Und dann sag nochmal, was du vorher gesagt hast. Boah, Game Rock hat schon 7 Jazz! Und geh mal eins weiter runter. Was habe ich? Skarasnik hat 4. Geh noch eins weiter runter. Geh mal Judy unter hat den 0. Game Rock. Ja. Jo. Ich habe 9 Zombies schon gekillt. Boah, bin ich ein Profi. Aber weißt du, der Judy ist auch eigentlich der, der nie mit uns unterwegs ist, sondern der verkriecht sich immer in dieser Base und macht dort ein bisschen komische Sachen. Das ist kein Wunder, dass der nie verreckt. Ich sterbe nicht, wenn ich mitkomme. Offensichtlich. Das sagst du. Also, ich rüste mich jetzt anders aus. Ja, in den Kisten draussen hat es im Fall ein paar Sachen zum Ausrüsten. Ja. Nein, ich krass. dass ich meine Rohrbombe in der Hand habe im Notfall. Ja, aber kannst du nicht. Gang dort rüber in das Gebäude, ist gut. Das da? Das da? Oder das da? Also wenn wir das hier nehmen, in dem Fall. Du und ich. Schiff! Hat er geholfen? Danke. Oh, danke nur verwirrt und heu bist du da. Natürlich sind die anderen wieder auf stumm, weil sie dir nicht gerafft haben, euch zu entmachen. Ja, danke Jetzt schnurren wir so Meine Einmal Fresse. Profis. Ich brauche Leute aus dem Chat, die mir das halt einmal sagen, das ist ja so. Darum bin ich froh, gibt's den Chat und darum bin ich auch froh, gibt's Menschen wieder nur verwirrt, die sich so. Hört ihr es jetzt? Ja, jetzt hoffe ich, hören ihn. Es tönt, als würde ich heftig Selbstgespräch. Also Das macht ist ihr ja meine immer oder so. Therapieform. So tue ich mich therapieren von meinem Tag. Oh verdammt, woher kommst du? Du therapierst mich jetzt dann auch gerade. Ich sag dir's. Wow. Bleib dort, wo du bist. Sonst tue ich dich noch ein bisschen stromen. Jetzt, du Sackgesicht! Gibt's noch ein zweites Zombie? Nein. Kannst du? Ist mir lang einfach normal vorgekommen. Ist gut. So, habe ich nur verwirrt, weil wir jetzt so mit dir dürfen reden, ist das natürlich. Wieso schießt du? Natürlich! Wow, hat's geleckt. Also, es sind noch drei andere Leute da, ja, und die sind auch am Schwätzen und am Machen und am Tun. Und wenn jemand von euch Honig hat, ich wäre Abnehmer, weil ich bin wieder mal infected. Was bist du? Angestiftet worden zum Verstrahlungen von mir geben. Was machst Nein, ich bin einfach, oh wow, was ist denn das? Ah, irgendein Oh, ich habe Rezept, gerade Honig das ich gelootet, glaub. Woher hätte kommst grad denn du Honig. jetzt wieder? Ich Ich hätte- brauche Honig. Ja, ist gut. Wo bist? Am Boden. Da, du bist auch am Boden. Und zwar heftigst am Boden. Sehr gut. Ich habe Billardtisch gefunden. Also, aber ich wäre froh, wenn ihr den Honig irgendjemand könntet hin tun, wo ich hinkomme, dass ich den kann nehmen. Halt, da geht's raus. Wo sind ihr? Ich habe etwas. Ja, dort innen. Bücher sind meistens gut zum Lesen. Ja, im Spiel so bringt's mir etwas. Wenn ich sie nicht Oh, mitnehme. hast du Honig? Ja. Oh, ich habe sogar 200. Sehr schön. Da bin ich froh, wenn ich eins darf haben. Dankeschön. Schleck Honig, mein lieber Bär. So. Da könnten wir eigentlich da ein bisschen von dem essen. Irgendjemand ist eine Mine nie gelaufen. Nein, Man sieht deine Lebenspunkte an. Nein. Nein, ich habe eine Rohrbombe geschossen. Du hast eine Rohrbombe geschossen. Und das ist dabei rausgekommen. Okay, gut. Nein, ich Oh, habe. der ist voll daneben. Sehr Ah. schön geschossen. Ich weiß. Gut. Du weißt, dass wir nicht unendlich Munition haben, gell? Nicht? Nein. Aber ist okay. Jo, sag ich mal. Aber ich habe, glaube, einen Kollegen gefunden, der mit mir nachher nicht priorisiert. Wir brauchen mehr Munition. Jo, dann steige ich auf den Pfeilbogen. Nein, schieß einfach. Schieß. Ja, Es schieß hat so einfach. langsam. Weisst, wir haben Profis, Sie sind einfach die neidisch. mitspielen und die können schon schauen, dass sie dann Munition machen für dich. Nein, wir zeigen dir, wie man Munition macht. Pink! Pink! Wer will Pink? Ich. Nein, sicher nicht. Warum? Krieg dich vom Surfer, ich habe mein Recht. Ich wollte jetzt da hochkommen, verdammt! Wo bist Da bin ich. Ich wollte auf den Lastwagen nur kumpen, aber ich schaff's nicht. Ich muss mich aufframen, sowieso. Du? Lastwagen, das tönt nach draussen. Ja, in der Garage. Ich Ja. habe da so eine Pass-and-Gas-Kiste, die ich jetzt schnell will aufmachen will, um zu schauen, was es drin hat. Also da, wo ich jetzt bin. Oh, geil! Ich geh mal raus und laden. Strahlende Feueraxt. Mit Haben wir draussen schon eine Kiste? Ich habe einfach beim anderen Haus Ja, aber aha, ich gut. einfach eine nebendran da. Ja, das ist gut, das ist okay. Dann kann man Du, wenigstens könnt mal den Kerl mit dem Velo go Klappband machen, oder Chemiestation? Es hat Ich habe im Fall, Klebband ganz viel. Ich habe ganz viel ja, es hat in dieser Kiste wirklich eine Klebband. Nein, weißt du, dass wir wirklich mal im grossen Stil Klappband haben? Da könnten wir mal Level 5 Werkzeug Eisen machen für die ganze Truppe und dann können wir endlich mal aufhören mit dem Steinzeug. Und wenn das Es würde mich so durchgelaufen ist- anschiessen, es würde mich so anschiessen, wenn ich es Velo hätte. Also ich weiß nicht, von was es er redet. Komme nicht raus. Was soll ich machen? Looten? Ja, das mache ich. Das Also mache das mal ich. bin im Fall nicht ich der Honk, der die Kiste nicht freigegeben hat, möchte ich noch sagen. Aha. Okay. Ist gut, ich komme. Ist gut, ich komme. Komm raus. Hört das Bimbeln endlich auf da bei dir? Ja, sorry, die reden da mit mir.